In diesem Video glaube ich zu gewinnen, teilt sich der Vorhang, trinkt Markus Kaffee, hängen wir am seidenen Faden, öffne ich eine Box und spiele Beleuchter. Schönen guten Morgen hier aus Italien und knapp an der Schweiz. Super geschlafen. Leider flog hier allerdings heute Morgen irgendjemand seine Drohne, ziemlich ausdauernd, ziemlich laut. Und das, obwohl Jens gar nicht dabei ist. Und Markus war das auch nicht, das war ein Italiener, das habe ich gehört. Das war leicht nervig, aber mein Gott, kann ich verstehen, denn wenn ich rausgucke, das sieht mal geil aus. Von hier oben hat man einfach eine wahnsinnige Sicht auf die Alpen in Richtung Varese. Da bleibt die Spucke weg. Und noch cooler ist, ich habe es geschafft, dem schlechten Wetter zu entfliehen. Zu Hause, wenn ich mir das Radarbild anschaue, Regen und hier blauer Himmel, Sonne. Das ist schon erste Sahne. Der rote Punkt sind wir hier, wo die Sonne scheint. Und da, wo das Blaue ist, da wohne ich irgendwo bei Luzern. Echt geil, voll Sonne. Und da einmal kurz über die Alpen, zack, gutes Wetter. Sehr geil. Aber hilft nichts, wir stehen jetzt mal auf und jetzt zeige ich euch, wie es vorne raus aussieht. Hässlich ist anders, oder? Das kann doch mal was. Wenn das mal nicht motiviert aufzustehen, dann weiß ich auch nicht. Ich weiß noch nicht, was ihr jetzt macht, aber ich gehe mal raus. Ja, und wie ich euch kenne, wollt ihr sicherlich mitkommen und mal gute italienische Luft schnuppern und diesen gigantischen Ausblick genießen. Zieht sich leider ein bisschen mehr zu jetzt, aber immer noch geil. Und das ist ja eigentlich erst der Anfang, denn wenn man hier die Straße hochläuft, dann wird es richtig cool, was Ausblick angeht. Und so standen wir heute Nacht hier, komplett alleine, keiner hier, ruhig, bis die Drohne kam heute Morgen. Und von dem Blick kann ich mich gar nicht satt sehen. Und ich hoffe, man sieht das, aber im Hintergrund die Alpen weiß. Ja, und so sieht hier der Parkplatz aus. Ein paar Autos sind jetzt heute Morgen dazugekommen, es geht auf 9 Uhr zu. Der Parkplatz ist nicht wirklich gerade, eigentlich jede Parkbucht in irgendeiner Art und Weise schräg. Aber mit schräg kennen wir uns aus. Zottel steht gerne schräg und Markus steht auf Keilen. Aber auch nur wegen seinem Absorberkühlschrank, der sonst ausgeht. Und da bin ich mal wieder nur heilfroh, habe ich keinen Absorberkühlschrank, denn dann müsste ich auch auf Keile. Denn wenn man zu schräg steht, stellt der Brenner einfach ab, aus Sicherheitsgründen. Und das hatte ich bisher auch nicht so ganz auf der Palette, dass das echt so kritisch ist bei einem Absorberkühlschrank. Also seid euch bewusst, wenn ihr einen Absorberkühlschrank Fahrzeug kauft, aufpassen. Sonst ist euer Essen irgendwann im Eimer, wenn ihr zu schräg steht und der Kühlschrank abstellt. Zugegeben, Zottel passt nicht ganz auf den Parkplatz, aber das ist ja nicht seine Schuld. Sehr angenehm ist übrigens auch, dass hier noch der ein oder andere Mülleimer rumsteht. Leider hält es die Leute nicht davon ab, hier Sauerei zu hinterlassen. Ein Trauerspiel, ehrlich. Nachdem ich jetzt von hier unten genug Eindrücke gesammelt habe, gehen wir mal die Straße hier bis zum Ende, bis es nicht weitergeht. Denn von da gibt es auch noch mal einen richtig genialen Blick runter auf See und Stadt. Ja, bis hier oben geht das. Dann kommt ein Drehkreuz bzw. eine Abschrankung und das Auto bleibt stehen. Und dann sind wir hier 1320 Meter hoch auf dem italienischen Balkon. Ja, wirklich viel gibt es hier nicht. Kleines Kiosk noch, das leider geschlossen hat. Ansonsten einen großen Schotterplatz. Und geradeaus dann der Balkon mit einem Blick 270 Grad. Ja gut, hier haben wir noch eine alte Hütte stehen. Sieht mal unbewohnt aus. Wow, alter Schwede. Wir laufen mal ganz vor bis ans Geländer und werfen einen Blick drüber. Aber ihr seht das jetzt schon. Das ist genial. Und das, was ihr jetzt da unten seht, ist Lugano und der Lago di Lugano. Ist das nicht geil? Das ist der Wahnsinn. Und je weiter man rechts guckt, desto wilder wird das Ganze. Und etwas schlaff im Wind hängt hier die Schweizer Fahne, denn da ist schon die Schweiz. Wir sind hier auf italienischem Gebiet Da unten seht ihr die Autobahn über den See führen. Die fahrt ihr immer,
wenn ihr über den Gotthardpass in Richtung Chiasso fahrt. Was für ein Blick! Ja, und von hier die Sicht gewaltig. Ich habe jetzt hier noch 2 Damen getroffen, die sich auskennen. Hier sehen wir das Monte Rosa Massiv. Ganz daneben guckt das Matterhorn hervor. Das glaube ich ja echt nicht. Das habe ich ja noch nie gesehen. Da fährst du nach Italien, um das Matterhorn zu sehen, zumindest die Spitze. Ganz gewaltig. Ja, und auch noch einen kleinen Blick auf den Lago Maggiore gibt es hier. Der liegt da hinten, hinter den Bergen, bei den 7 Zwergen. Ja, mit der Schweizer Fahne ist heute nicht viel los. Obwohl hier oben Wind ist da, wo sie ist, nämlich in der Schweiz. Wir sind ja in Italien, kein Wind. In die Schweiz hat wieder besseres Wetter. Die italienische Fahne hat das irgendwie besser im Griff mit dem Flattern im Wind. Aber zeigt sich, in Italien ist mehr Wind als in der Schweiz. Ja, und irgendwo weiter weg entsteht gerade eine Wolke. Oder da ist ein Kraftwerk. Was ich bisher auch nicht wusste, es gibt hier direkt vor unseren Füßen noch ein kleines Viereck Italien. Das ist quasi genau hier hinter den Bäumen versteckt runter. Da gibt es noch ein paar Quadratmeter reines Italien, umgeben von der Schweiz, eine kleine italienische Insel. Für diese geniale Aussicht lohnt sich die erschwerliche Hochfahrt auf jeden Fall. Denn so einen Weitblick hat man auch nicht alle Tage. Das ist schon sehr genial hier oben. Wer also mal in der Nähe ist, ein bisschen Zeit mitbringt, fahrt hier hoch, wenn ihr nicht größer seid als ein 640er Kastenwagen. Ansonsten empfehle ich es auf keinen Fall. Während ich hier so vor mich hin filme, jetzt kommt doch endlich mal die Sonne wieder raus und es wird ein bisschen wärmer. Jetzt guck mal, wer aus dem Bett gefallen ist. Morgen. Guten Morgen, Markus. Du auch hier? Ja. Servus. Moin. Hallo. Markus auch mal bei Sonne und nicht nur bei Dunkelheit. Kaffee schon in der Hand. Wo ist meiner? In der Kanne. Frechheit, oder? Da arbeite ich hier schon seit einer Stunde schwer und der kommt hier angelatscht mit seinem Kaffee und bringt mir keinen mit. Da müssen wir noch mal drüber reden, Markus. So langsam füllt sich's hier und ich laufe jetzt mal noch von Italien in die Schweiz. Ja, und wenn man hier lang läuft, muss man gucken, wo man hintritt. Aber großes Klettergerüst noch, dass die Kids hier auch was zu tun haben, während die Eltern den Ausblick genießen. Tische, Bänke, wow, eine Feuerstelle. Ich glaube, wir bleiben hier. Ich habe eine ganze Box mit Feuerholz dabei. Markus, wie wär's? Bisschen schaukeln? Hier oder klettern? Wenn du mich anstößt. Natürlich. Kurzer Fußmarsch von 5 Minuten maximal. Kommen wir hier an einem komischen Metallteil vorbei. Sehen Betonbegrenzungsmauern. Und wenn wir den Blick nach oben wenden, die Schweizer Fahne. Wir sind in der Schweiz. Was suchst du? Den einzelnen Millimeter mit Gast. Markus findet mal gleich die Spinne und hier geht es ganz schön runter, wenn ich mir das so angucke. Und da unten liegt noch ganz viel Feuerholz. Das können wir noch hochholen für heute Abend. Ja, wie vorhin gesagt, da unten werfen wir jetzt einen Blick auf Italien, umgeben von der Schweiz. Hier in der Mitte das große Casino, das stillgelegt wurde und jetzt nur noch dumm rumsteht. Und davor gibt es einen großen Parkplatz, auf dem man auch noch theoretisch nächtigen könnte. Wer hat den gefunden? Das große Metallding, was wir da unten gerade gesehen hatten, kurz vor der Schweiz, sind die Überreste einer Seilbahn. Also nichts mehr mit Seilbahn hier hoch. Jetzt muss man die miese Straße nehmen. Einer hat die Schaukel gefunden und meint, da ist noch eine frei. Da kann ich natürlich nicht Nein sagen und gehe auch schaukeln. Wie hebt das? Auf wie viel Kilo sind die Dinger ausgelegt? Ich habe keine Ahnung.
Fehlt nur noch der Co-Pilot. Das sind die spannenden Bilder eines Vloggers. 2 Jungs, die schaukeln. So, jetzt sind wir wieder synchron, ne? Ich muss mich da ein bisschen mehr anstrengen. Bei mir geht das irgendwie ganz von alleine. Das artet noch ein Sport aus. Ja. Junge, nach der Anstrengung heißt es jetzt aber mal Frühstück. genau. Ja, wir sind zurück in Zottel und jetzt wecke ich mal die Kollegen hier. Jungs, aufwachen! Ihr müsst jetzt mal aufstehen. Oder zumindest aufsitzen. Geht doch. Jetzt wird es aber wirklich mal Zeit für Frühstück. Ist bestimmt schon 10 Uhr. Oder? Boah, 11:15? Wo ist denn der Morgen hin? Holy shit! Also jetzt aber mal ein Brunch. Ja, bei so einer Aussicht am Herd stehen, man könnte es schlimmer treffen. Die Käsebrote sind soweit fertig. Die Eier fangen jetzt mal endlich an zu kochen. Frühstück um 11 Uhr. Fantastisch. Und das bei der Sicht. Wenn jetzt hier nicht noch einer Drohne fliegen würde, dann wäre das echt eine fantastische Ruhe. Aber irgendeiner ist da wieder am Start. Seit Minuten. Eigentlich sitzen wir hier ganz entspannt beim Brunch. Aber irgendwie ist jetzt hier um uns rum voll Hektik ausgebrochen. Erstens streunt hier ein Hund rum und zweitens liegen hier plötzlich ganz viele rote T-Shirts im Gras. Ein kleiner Pokal wurde hier gerade noch rumgetragen. We come from Israel in peace. Nice to meet you. Ja, also wir haben ja einiges zu gucken. Tja, da steht der Bär hier. Guckt euch das an. Ja, ziemlich entspannter Samstagnachmittag. Wir haben entschieden, glaube ich, dass wir heute hier bleiben und nicht mehr groß weiterfahren. Denn es ist einfach viel zu schön hier. Relativ ruhig, jetzt über Tag natürlich mehr Tagestouristen. Aber bis gegen Abend wird sich das wieder legen und dann können wir hier ganz entspannt einen gemütlichen Abend verbringen. Und bei der Aussicht hier runter, da braucht man auch nicht wirklich weiterfahren. Das ist einfach viel zu geil. Nachdem wir jetzt hier echt faul rumgesessen sind, scheint jetzt der Planet wieder voll vom Himmel. Und jetzt gibt es noch ein bisschen Action, denn in Zottels Heck wartet noch etwas, das gerne ausgeladen werden möchte. Das fahre ich seit 2 Wochen bald spazieren und dabei handelt es sich um ein sehr großes Paket, ein Geschenk von mir an mich. Gut, in dem Paket, das kommt von I.O. Hawk, da ist ein E-Scooter drin. So sieht das dann da drin aus. Gut verpackt. Ihr seht schon, das ist was Gröberes, denn das ist ein E-Scooter fürs Gelände, für grobe Wege, für Schotter, Waldwege. Ich versuche jetzt das ca. 20 Kilo schwere Fahrzeug hier aus der Box zu nehmen. Der kommt mit einer 15,6 Ampere-Stunden Batterie. Die ist hier unten im Board verbaut. 10 Zoll Räder, Scheibenbremsen und jetzt gucke ich mal, dass ich den irgendwie aufgebaut kriege. Aber so auf den ersten Blick macht der einen echt guten Eindruck. Gefällt mir, kommt gut daher. Und hat einen Ständer, steht auch alleine. Ja, nachdem wir uns ein bisschen mit dem E-Scooter verlustiert haben, ist jetzt auf der einen Seite Datensichern angesagt und parallel Multitasking, Omnia befüllen mit Hackfleisch, Gemüse, ein bisschen Feta-Käse. Jetzt kommt noch Käse oben drüber, dann dauert es eine Stunde, dann gibt es Essen. Essen ist fertig. Wir lüften mal den Deckel. Oh. Das läuft immer unheimlich ein. Ich tue das da rein. Das Ding war randvoll. Und jetzt, guck mal, wie es jetzt aussieht. Falls ihr euch wundert, was so brummt, es ist Anfang September. Wir müssen die Heizung anmachen. Es ist echt frisch draußen. Aber dafür haben wir sie ja. Diesel haben wir im Tank. Also erstmal kurz anstoßen. Markus, zum Wohl. Geiler Spot, geiler Tag. Und vielen Dank. Und jetzt fürs gucken wir Essen. mal gerne. Warte, du hast noch nicht probiert. Also mal gucken, ne? Guten Appetit. Sieht gut aus. Nee, Prost. Ja, völlig verwirrt. Ja, also, guten Appetit. Appetit. Wir stehen leicht schräg. Daher das Essen leicht verrutscht, aber ich denke, damit kommen wir klar. Ich habe das diesmal mit ein bisschen Weißwein noch verfeinert. Das schmeckt man eventuell raus. Kochen kann er. Der Kai. Jens, hast du das gehört?
Ja, solche Aufläufe im Omnia sind immer sau praktisch. Ein bisschen Käse, Fleisch, noch mehr Käse, Kartoffeln, Gemüse. Mit dem eigenen Kastenwagen kommt dann auch ein Omnia. Das will ich schwer haben. Den kriegst du dann von mir, schenke ich dir zum Einzug. Oh, das ist aber. Ja, Das ist sehr lieb. so sind wir. So, jetzt essen wir. Der Akku ist eh gleich alle. Gut, ne? Und bis nachher. Ja, ich bin unter die Bergbauer gegangen, könnte man meinen. Ist aber nicht der Fall, denn wir machen jetzt noch ein Feuer. Dafür muss ich aber raus und die Kiste tragen und das ganze Holz verarbeiten. Da stehe ich mit meiner Mörderfunzel und hinter mir brennt schon das Feuer. Ist halt immer praktisch, wenn man trockenes Holz dabei hat. Hier hat es ja eine schöne Grillstelle und da machen wir es uns jetzt gemütlich und bequem und heizen ein bisschen. Bin natürlich nicht da alleine hier. Der Almöhi Markus sitzt hier auch mit Stirnlampe. Es ist ein Heiligenschein, glaube ich. Ja, jetzt haben wir hier schön das Feuer angeheizt und ich traue mich nicht, das jetzt zu sagen, aber Markus wies mich gerade darauf hin. Es tröpfelt leicht, nur ganz leicht bisher. Vielleicht zieht es ja an uns vorbei, aber ey, das kann ja wohl nicht wahr sein. Aber das schönes Feuerli haben wir gemacht in der Kürze der Zeit. Only true desire. Swear I'm not a liar. You should dance with me. I don't usually go out this late at night, to the place where the animals go. But baby, I'm here and I'm watching you move. There's just one thing you should know. Girl, you are my fire. Only true desire.